Wie Sie ein individuell anpassbares Rückensystem von Proaktiv bei zu viel oder zu wenig Durchhang richtig anpassen, das zeige ich Ihnen jetzt. Herzlich willkommen in der Proaktiv Service Werkstatt. Mein Name ist Jendrik und für das heutige Thema benötigen wir lediglich unsere beiden Hände sowie den Rollstuhl, an dem wir arbeiten möchten. Zum Einstellen des Durchhangs des anpassbaren Gurtsystems muss Folgendes beachtet werden. Als erstes entfernen Sie das Sitzkissen und dann müssen Sie darauf achten, dass das Rückenpolster im Sitzknick nicht überspannt ist. Das heißt, nicht so weit nach vorne geht, dass hier ein großer Radius ist. Das Rückenpolster muss immer ein bisschen nach hinten gehen, einen kleinen Bogen nach hinten machen und dann vorkommen, damit der Rollstuhlfahrer an der korrekten Position im Rollstuhl sitzt und nicht durch das Rückenpolster zu weit nach vorne rutscht. Nun zum Einstellen der Gurte. Hier haben wir den unteren, den mittleren und den oberen Gurt. Diese können alle in ihrer Spannung verändert werden und somit individuell auf den Kunde angepasst. Möchte man den Gurt noch weiter lösen, wie in diesem Fall, kann man einfach an der Lasche nach außen drücken. Dadurch öffnet sich der Gurt, er wird weiter. Wenn man ihn hier noch weiter öffnen möchte, einfach jetzt am untersten Gurt ziehen. Dadurch kann dieser möglichst gelenkt werden. Das Ganze können wir bei allen drei so machen. Dann ist die Rückenbespannung ganz offen und der Durchhang möglichst groß. Möchten wir weniger Durchhang, damit der Kunde einen festeren Rücken hat und weiter vorne sitzt, müssen wir die Gurte spannen. Dazu eben wieder die Lasche nach außen betätigen, nun aber an der unteren Schlaufe ziehen und dadurch spannt sich das Gurtsystem wieder fest. Wenn wir das bei allen drei machen, haben wir einen möglichst festen Rücken mit sehr wenig Durchhang. Und so können wir nun individuell in drei Bereichen vom Rücken die Spannung einstellen. Ist bei der Einstellung des Gurtsystems das Folgende passiert, dass sich der Gurt komplett aus der Lasche gelöst hätte, so wie jetzt in unserem Fall, zeige ich Ihnen jetzt, wie Sie diesen wieder einfädeln. Hier ist wichtig, dass er doppelt eingefädelt wird, damit sich das Gurtsystem nicht von alleine öffnet oder einfach allgemein verstellt. Dazu den Gurt prüfen, dass er nicht verdreht ist. In der ersten Lasche einfädeln, den ersten Steg umschlaufen und wieder zurückkommen. Dann von hier nochmal durch die gleiche Öffnung zurückgehen. Hier ist nun schon ein bisschen enger, bekommt man aber durch. Dann hier rausziehen, eine kleine Schlaufe stehen lassen und in der letzten Lasche nochmal unten durchfädeln. Jetzt können Sie das Ende hier ungefähr auf Position von dem Klettverschluss festhalten, die Schlaufe festziehen, dass das hier eine ebene Oberfläche ist und dann kann das Gurtsystem wieder an der Lasche gelockert oder an dem unteren Teil der Schlaufe gespannt werden. Somit können Sie das Gurtsystem wieder einstellen und auf den Kunde anpassen. Anschließend die Schlaufen des Gurtsystems flach anlegen, das Rückenpolster darüber klappen, an den beiden Klettstreifen feststreichen und dann ist die Anpassung fertig. Die Anpassung des Gurtsystems für den entsprechenden Durchhang kann natürlich auch mit Kunde im Rollstuhl durchgeführt werden. Dann spart man sich gegebenenfalls ein mehrfaches Umsitzen, um die Rückmeldung zur perfekten Sitzposition zu erhalten. Falls Ihnen diese Service-Tipps weiterhelfen konnten, gerne als Rückmeldung einen Daumen nach oben dalassen und um keine weiteren Service-Tipps zu verpassen, jetzt den Kanal abonnieren. Bis zum nächsten Mal in unserer Proaktiv Service Werkstatt.